Wir müssen wieder ein bisschen Basel Represent machen. Habe ich einen Crush Q&A? Oli Nelson, der klassische Titel, man kennt's. Bin gespannt. Yo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ihr habt mir auf Insta ganz viele Aufgaben und Fragen gestellt Geiler Beat, Digga. Nices Intro, Bro. Und die, die wir jetzt in diesem Video beantworten. Danke nochmal für 1000 Abonnenten. Oli, es gibt einfach so etwas, das heißt Gel oder so, mit dem kann man den d'Hoor stylen. Weil dann tun sie nicht einfach so rumflackern. Sag genau ich, Alter, was d'Hoor immer absolut wack aussehen. Ich hätte nicht gedacht, dass ich das irgendwann mal schaffe. Wirklich danke vielmals. Special kommt am Montag in 2 Wochen. Die erste Frage ist, kannst du wieder mal einen Kurzfilm drehen? Der letzte Kurzfilm, Stick, hat mir auf jeden Fall mega Spaß gemacht zum Drehen. Ich denke, es kommt sicher mal wieder irgendeine Art von Kurzfilm. Ja. Alexandra fragt, von wo kennst du Nati? Von YouTube. Aline fragt, von welchem Kanton kommst du? Ich komme vom wunderschönen Basel. Weißt Aber Basel, ja. Basel ist gut, aber Basel-Land ist besser. Das müsst ihr einfach wissen. Schau hier, der Ferimann. Das ist ein richtiger Basler. Aber die richtigen Baselländler, das sind die hier. Die kommen vom Oberbaselbiet und die wissen noch, wie man Äpfel vom Baum holt oder Käse pflückt. Olli, das weißt du nicht. Cooler, der Adi oder der Marc? Ich würde sagen, beide sind eine 10 von 10. Wenn er jetzt den Marc gesagt hat. Anastasia fragt, willst du später mal von YouTube leben? Es ist auf jeden Fall ein Traum, von YouTube leben zu können, aber ich denke, es wird wahrscheinlich eher nicht funktionieren, weil die Schweiz einfach zu klein ist, um leben können. Annalena fragt, welches Rivella hast du am liebsten? Ich muss sagen, ich weiß nicht mehr, ob es Rivella Rot. Leute, Rivella Rot, Chat, was sagt ihr? Rivella Hellblau. Rivella Hellblau geht einfach gar nicht. Chat, was sagt ihr? Welches ist das niceste Rivella? Rot. Blau. Safe rot. Ja, rot oder blau, aber ey, nein, ohne Scheiß. Grün. Gibt's grün? Geil! Was gibt's denn alles für Rivellas? Rot. Safe. Ja, rot. Holy shit, man. Das noch gibt, aber so vor ein paar Jahren hat es Rivella Pfirsich gegeben, glaube ich. Es hat Rivella Rhabarber und Pfirsich gegeben. Rivella Rhabarber, das ist wild gewesen. Holy shit. Ja, Rivella Rhabarber. Pfirsich, ich glaube, das ist ziemlich, ziemlich nice gewesen. Chiara fragt, was ist dein grösster Traum? Ja, mein grösster Traum ist schon so 2 Meter groß. Der Leon ist der Best fragt, gibt's mal wieder Vlogs? Es gibt auf jeden Fall wieder Vlogs. Nämlich ich und der Noel hinter der Kamera gehen nächste Woche am Freitag nach Mallorca. Dort bringe ich auf jeden Fall Vlogs. Ich weiß noch nicht, wie oft. Wir schauen Oha, Mashallah, geht einfach auf Mallorca. Das wäre eigentlich auch nice, auf Mallorca zu gehen. Sollt ihr auf Mallorca gehen? Vielleicht alle 3 Tage. Ich will nichts sagen, weil am Schluss ziehen es sowieso nicht durch. Ja. Cyril Rieben fragt, bist du Fan von einem Fußballclub in der Schweiz? Nein. Elias Kraft fragt, verdienst du jetzt Geld mit YouTube wegen der 1000 Abos? Das mit dem Geld verdienen ist so eine Sache. Also, ich Das ist so eine Sache, weil ich habe schon so viel Geld verdient, ich weiß einfach nicht mehr, wo ane damit, oder? Oli Nelson, zu rich. Glaube, ich müsste sowieso mega rechtliche ausfüllen, weil ich noch Haben wir uns nicht mal in Ganyamel gesehen? Oh mein Gott, Oli Nelson, ich weiß es noch. Du hast mir geschrieben, dass du dort bist. Ich bin unten im Hotel gewesen bei Ganyamel und du bist so auf der Seite oben gewesen. Ganyamel, sehr wild. Oh, jetzt habe ich so Bock auf Mallorca wieder. Wer will mitkommen? Wer will mitkommen und wer will zahlen vor allem? 18 bin und mit meinen Eltern, das wäre mega nervig. Und ich brauche noch 4000 Stunden Video Watchtime im Jahr auf meinem Kanal und von dem sind wir sowieso noch recht weit entfernt, ja. Swiss Mädchen fragt, hast du Lust, mal mit mir zu surfen? Ja, wenn du zu mir kommst, können wir schon gerne zusammen surfen. Joel Streber fragt, wie bist du drauf gekommen, mit YouTube anzufangen? Das ist schon sau lang her. Ich habe mit Noel übrigens hier verlinkt, hat auch einen sehr nice YouTube-Kanal. Mit ihm habe ich schon sau früh angefangen, irgendwelche Videos zu drehen. Der Oli Nelson, der macht schon so lange YouTube. Er macht wirklich schon, ihn kenne ich ungelogen, sicher schon seit 3,5 Jahren. Ich habe so richtig erlebt, wie aus dem Oli als Fötus ein Mensch geworden ist. Also gut, Mensch jetzt nicht gerade so Baselstädter kann man jetzt nicht als Menschen bezeichnen. Irgendwie so auf dem Handy und dann haben wir es natürlich ein bisschen geschnitten. Und dann hat sich das irgendwie ergeben, dass ich angefangen habe, am Computer zu schneiden, und dann habe ich das auf YouTube hochgeladen. Und wenn ihr wollt, ein Video sehen, wie wir zwei auf unsere alten, also ganz alten Videos reagieren, dann stimmt hier mal ab oder schreibt es in die Kommentare. Für die Feo Giuseppe 06 sagt, mach es halt. Easy. Walter Noah ist Olli! We're rising, we're falling. Oh, das ist safe copyrighted. Achtung! Ah, ja. So nicht, Olli Nelson. So nicht. Ja, wer hat's vorgemacht? Und wer kann jetzt ein Backflip auf dem Boden? Ich bin 15 Jahre alt. Lin Wei fragt, hast du einen Crush? Ganz ehrlich, Digga, Nati und Olli Nelson. Ich würde euch schon matchen. Da knistert's ganz klar. Olli, Nati, da knistert's ganz klar. Ganz klar. Holy shit. Die sind doch fix zusammen. Ja, Digga, da knistert's aber ganz hart. Ganz hart knistert's da. Gell, die hören's gell, man hört's, das Knistern. Es knistert mehr als ein Spongebob. Ich sag immer das Gleiche, Digga. Aber es knistert einfach. Warte mal, warte, ich muss kurz los aus dem Fenster, ob ich's höre. Boah. Es knistert, Digga. Sein Lagerfeuer. Ist echt true, Digga, Mann. Ich sehe schon die Hochzeit Natalie Nelson und Olli Nelson. Ich glaube, mehr kann ich auch nicht dazu sagen. Luana sagt, erzähl einen Witz. Es knistert, es ist ganz, ganz klar, wie fest. Es knistert wie ein schön brennendes Feuer. Es ist das Feuer, das in ihnen innen ist, das knistert. Oder vielleicht ist es auch die Liebe, die zerbricht. Wo knistert? Sie fragen und wir lachen richtig einen ab auf ihre Joke. Okay. Ich kann das nicht so gut. Ich glaube, wir fragen auch mal Siri. Hey Siri, erzähl mir mal einen Witz. Was ist das Gegenteil von Reformhaus? Reformhaus. Fuchs, Quadrat, Wohnung. Reh hinterm Haus. Es knistert. Cringe, Bro. Der Ronja sagt, mach einen Dab. Ich habe mich lange darauf vorbereitet. Also ich muss sagen, es wird mir nicht so einfach fallen, aber ich glaube, ich bin ready. Der Boy Boy sagt, mach einen Frontside Shove. Easy. Der David sagt, färb deine Haare. Noel, Was ist los? färb mal meine Haare. Easy. Oha, hat jetzt seine Haare wirklich gefärbt? Olli Nelson, wieso machst du das? Oh mein Gott, Alter. Für Tabi fragt, Strand oder Schwimmbad? Boah, das ist eine schwierige. Holy shit. Ich find das eine schwierige Frage. Chat, was sagen der Strand oder Schwimmbad? Ich hasse Sand am Strand, aber ich liebe Sand im Wasser. Ich finde es am geilsten, wenn der Strand im Wasser Sand hat und oben sind Steine oder Gras. Weil, ohne Scheiß, wenn du dich eingecremt hast und dann liegst du aufs Tüchli, alles klebt. Wenn du im Wasser gesehen bist und du liegst aufs Tüchli, alles klebt. Schwimmbad, Schwimmbad, Strand, Rhein. Boah, Rhein. Es ist der Rhein, ja. Es ist der Rhein. Aha. Strand, ich finde Strand mit Rasen. Fühl ich, Digga, Mann. Fühl ich, Bro. Mein Strand bist so nachher sau klebrig as fuck, Digga. Es ist halt schon nice, wenn du so im Meer kannst chillen, so mit. Ist eigentlich schon nice, aber ich glaube, beides ist nice, oder? Ach, Digga, weißt du. Die Melina Das Schiff heisst im Fall der Rheinstern. sagt, mach einen Kopfstand. Mein Kopf. Scheiße, willst du eine Küsse nehmen? Ja, mach. Ah, ah, es drückt. Oh. Wir gehen nicht mehr go. Soll ich jetzt wirklich einen Kopfstand machen? Nein, Digga, ich kann jetzt nicht einen Kopfstand machen. Inzwischen in der großen Krabbe. Auf dem Stuhl. Ich weiß nicht, wenn ich das letzte Mal gemacht habe, aber es sollte gehen. Wow! Merci vielmals. Der Lube sagt, friss Zimt. Wollen wir das machen? Ich hasse Zimt, Bro, für Klicks. Zum Wohl. Da glaube ich nicht dran. Ich habe das mit dem Nati mal gemacht. Zimt essen ist nicht so schwierig. Ich kann nicht trinken, Alter. Bro, ich habe so einen roten Kopf wegen dem Kopfstand. Ah, da kommst du nicht aus dem Lachs raus. Ah, Alter! Absolut hässlich. Das war's mit dem Video. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt dem Video doch ein Like und wenn ihr noch nicht abonniert habt, könnt ihr da auch sehr gerne noch abonnieren. Und was dürfen Sie nicht vergessen? Willst Adi Totoro auf YouTube folgen. du mal vorzeigen, wie man das macht? Und die Glocke aktiviert. Ja. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns am Montag mit einem Vlog aus Mallorca. Ciao! Nice, Bro. Digga, nices Video. Ich freue mich auf einen Vlog aus Mallorca. Und ich würde aber eigentlich selber viel lieber auf Mallorca gehen. Peace. My heart went My heart just got stuck between these.